Schnecke, Riesenwurm! Skill! Los! Mondbummerang! Mach jetzt! Ich muss mich konzentrieren. Ich muss das jetzt richtig machen. Mehrmals. Ach komm! Ach komm, Mann! Ich raste gleich richtig aus. Mach deinen Sonnenball! Los! Jo, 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 jo! 42, verwundbar! Geil! Oha! Sie muss nochmal machen. Nein! Was ist das? Ey, wie wirklich? Wie viel das sie macht? Kann ich irgendwas auf seinen Kopf schmeißen? Nein, äh, äh, will Sichel, Sichelbogen. Muss ich da mal hinmachen. Kein Problem. Machen wir. Damit wir das abbrechen. Einmal. Nein! Was passiert da, wenn ich den angreife? Aha! Kombo! Sonnenwändenschlag! Los! Ja! Ich hab so abblockiert, ne? Aber er, er nicht! Er kriegt so viel ab! Oh Gott, ey! Warum kriegt der so viel ab? Nun, er muss mal mehr aufpassen. Geben wir ihm ein Tomaten-Set-Wisch nochmal. Oh, ich hab zweimal abgeblockt. Hei sie! Hei sie! Angriff! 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 Nein! Zwei Stück. Die dürfen nicht uns angreifen. Was immer die nämlich machen, weiß ich nicht. Ist mir egal. Das will ich gar nicht wissen. Kombo! Sonnenschlag! Nur 14. Mondbummergang, komm! Wir müssen das jetzt hinbekommen. Ich war so aufgeregt, deswegen konnte ich mich nicht konzentrieren. Das wird ein CR-Kampf. CR-Kampf, Leute! CR-Kampf! Mondbummergang! Los! 25, verwundbar! Geil! Block! Block! Oh! Nein, anger... Raffinat! Er muss aufladen. MP muss er aufladen. Wir müssen uns selbst heilen. Kombo! Okay, MP hat sie aufgeladen. Okay, MP hat sie aufgeladen. Sechelbogen, komm! Direkt rauf! 18, verwundbar, das ist gut. Pilzsuppe! Wir brauchen ja sehr viel Leben. Deswegen... Äh, war das nötig jetzt grad? Ach, komm! Ach, komm! Hat so viele dahin geschleudert. Das ist nicht gut. Einer wird uns angreifen, oder? Das wäre nicht so gut. Jetzt haben wir das endlich! Viel Spaß damit! Viel Spaß damit! Oh, ha, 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 ha! Oh, ha, ha, ha! Easy win! Ja! Das war gut gespielt von uns. Aber ich glaube, ohne die Suppe hätten wir mega Schwierigkeiten gehabt. Geil! Das war's für heute.